Hurra, hurra, der Meister! Naja, deswegen feiern es vermutlich nicht, aber trotzdem willkommen zurück hier bei Assassin's Creed 3. Ja genau, hip hip hurra! In der letzten Folge habe ich mich hier noch als Kommandant aufgespielt und beim, glaube ich, dritten oder vierten Versuch habe ich es mal geschafft, dass hier meine Leute, ja, auch wenn sie es alle hätten überlebt, natürlich sind ein paar gefallen, wie Fliegen halt, kennen wir das so in Schlachten, in Kriegssituationen. Aber trotzdem, wir haben die Mission geschafft und können jetzt mit, glaube ich, James Barrett hieß der Typ oder so, war der Name, egal. Auf alle Fälle geht es jetzt hier Schlag auf Schlag weiter und ich bin schon richtig heiß darauf, Freunde, denn ich will zumindest mal wissen, wie es hier mit der Story weitergeht. Oh, ich glaube, der ist bereits da. Yep. Das muss ein Monster sein, der so etwas tut. Wenigstens sind sie fort. Ich hätte ihn töten sollen, als ich konnte. Weißt du, wo Pitcairn jetzt sein könnte? Zurück in den vertrockneten Schoß der Briten, kein Zweifel. Dort formiert er sich neu und plant die nächste Gräueltat. Ich muss ihn finden. Je länger ich warte, desto mehr werden leiden. Kopf hoch, Freund. Viele, die heute sterben sollten, leben noch. Nur wegen dir. Und was ist mit denen? Wir tun, was wir können mit dem, was wir haben. Das ist nicht genug. Das ist es nie. Na, immerhin respektiert er jetzt Connor, was? Sequenz 7, die Gefechte von Lexington und Concord. Mission complete. Ja, ist nicht perfekt, aber auch schon besser als noch zu Beginn meiner Let's Play-Karriere. Quatsch, diese Let's Plays halt einfach. Ja, ich bin als ziemlicher Newbie hier in die Assassin's Creed 3 eingestiegen. Da muss ich sagen, es macht mir richtig viel Spaß und ich werde, denke ich, auch noch Teil 1 und Teil 2 zocken. Teil 4 sich noch Let's Playen. Ob die anderen Teile noch folgen werden, das hängt auch von euch ab. Zur Unterstützung eures glorreichen Vorhabens. Ich hoffe, ihr akzeptiert meinen aufrichtigen Dank für diesen außerordentlichen Vertrauensbeweis. Doch im Fall unglücklicher Ereignisse, die meiner Reputation schaden könnten, bitte ich die Gentlemen in diesem Raum darum zu bedenken, dass ich in aller Ernsthaftigkeit erkläre, mich dem mir anvertrauten Kommando nicht gewachsen zu fühlen. Wahrlich, ich kann mir wirklich keinen geeigneteren Mann dem denken. Kongress versichern, dass ich, da keine finanziellen Überlegungen mich hätten locken können, dieses schwere Amt anzutreten, Kennen wir uns? Ich würde auch nicht erwarten, dass du dich erinnerst. Komm, Connor, ich möchte dir jemanden vorstellen. Ich werde über alle meine Ausgaben Buch führen. Mir leid, dich sofort zu Diese, zerren, so aber hoffe ich, wird eine man Prügelei ersetzen. ist das allerletzte, was verlange wir ich jetzt nicht. brauchen können. Connor, darf ich vorstellen? Das ist unser soeben gewählter Commander-in-Chief, George Washington. Ah, du bist der Sam und John bei Lexington gerettet hat. Das waren allein die Patrioten. Ich habe ihnen nur geholfen. Ebenso bescheiden wie tapfer. Wir bräuchten mehr Männer wie dich. Wenn ihr mich nun entschuldigen würdet, ich sollte mich lieber um Charles kümmern. Er scheint nicht sehr glücklich zu sein, dass man ihn bei der Entscheidung überging. Schön, dich kennenzulernen, Connor. Was gibt es Neues zu Pitcairn? Ich habe gehört, er zog sich nach Boston zurück, wo er von 1000 Rotröcken bewacht wird. Der einzige Weg, an ihn ranzukommen, ist, ihn herauszulocken. Zu deinem Glück starten wir eine Offensive gegen die Stadt, um genau das zu tun. Israel Putnam hat das Kommando über unsere Truppen. Wenn du ihm dies zeigst, wird er dir jede Hilfe geben, die du brauchst. Du findest ihn im Heerlager auf Bunker Hill. Du hast meinen Dank. Gern doch. Das war das Mindeste. Pitcairn ist ein gefährlicher Mann. Je eher wir ihn los sind, desto besser. Dasselbe gilt auch für Charles Lee. Das ist eine ganz andere Geschichte. Die heben wir uns für später auf. Brich jetzt auf nach Boston, Connor. George Washington. Ich glaub, mich dreht im Pferd. Gibt's sie wohl nicht, hey. So, Charles Lee auf einer anderen Geschichte. Frage ich mich, wieso. Ich dachte immer, der wäre nur so ein kleiner Lakai und so von unserem geliebten Vater, nicht wahr, Connor? Ich hasse ihn. Ja, kann ich ja verstehen. So, ja, jetzt soll dazu, wurde gerade sanft unterbrochen, nicht wahr, bei meiner Ausführung, aber daran soll es nicht scheitern, wir machen trotzdem weiter.
Natürlich. Ein Schwarzmann im Fegen. Ist natürlich überhaupt nicht rassistisch. Nö, natürlich nicht. Ist jetzt auch... Ich sehe gerade die Hautfarbe nicht. Egal. Oh Mann, ey. Ich würde ihnen ja gerne helfen, aber... das Spiel halt nicht, wahr? So. Wir machen weiter hier. Offenbar mit der nächsten großen Sequenz, wie es aussieht. Na, kann alles frisch. Naja, cremig wie immer der Gute, aber das sind wir gewohnt von dem Guten. Connor Kenway. Dem Nachfahrer von Haven und dem Vorfahren von, wie ist er wieder? Desmond Miles, oder? Desmond Miles, ja genau, das war der von der Gegenwart. Oh, Scotch Plains, wieder mal? Bekannt, dass sie gerade eins gehen, dann können sie nicht denken. Hä, wieso denn das? Hallo, willst du mich verarschen? Wieso? Weswegen? Wieso bin ich bekannt? Stadt bekannt zwar, aber wo muss ich jetzt überhaupt hin? Steht hier etwas? Connor hat ein Attentat auf William Johnson verübt und damit den Verkauf des Landes auf sein Volk gelebt, verhindert, auch ein neuer Gefasst aufgetaucht. John Pitcairn, genau, sind noch das war. John Pitcairn loswerden, Connor? Was sagst du? Ich schaffe alles. Na gut. Ah. Also ich weiß, du bist cool drauf, aber das packst du wohl eher weniger. Ja komm, über Stock und Stein, tralala, passt sogar mit dem Spruch. Wow, jetzt hat er gerade wieder irgendwie runtersegeln, aber ne, wir hatten Glück. Wir hatten Glück. Achso. Ja gut, halt auf die einfache Tour, so jetzt. Hier klappt's aber, natürlich klappt's hier. Gut gemacht, Connor, sehr schön. Übers Wasser? Echt jetzt? Ja, wieso nicht? Ich meine, wir haben sommerliche 30 Grad. Ah, das ist ein erfrischendes Bad im Wasser, genau, das riecht natürlich mit den Klamotten an, gar kein Problem. Für unseren jungen Assassinen, unseren jungen Helden, je nach Standpunkt würde ich mal sagen, nicht wahr? Aber coole Grafik, muss ich sagen, für die View hat es teilweise ein paar Grafikfehler noch drin, haben wir gesehen, aber naja. Sonst eigentlich doch recht schön, obwohl ich das Gefühl habe, dass es grafisch betrachtet gar keine großen Unterschiede gibt zur PS3 und zur Xbox-Version. Von daher ist natürlich noch die Frage, was kann die Wii U denn so viel mehr leisten als die PS3 oder eben die Xbox 360? Wobei ja natürlich auch die Frage ist natürlich hinblicklich der Nachfolgegenerationen, denn die PS3 bzw. die Nachfolgegeneration, sprich jetzt halt die PS4 und natürlich auch die Xbox 27, die sind bereits in den Startlöchern und werden ja auch noch in diesem Jahr erscheinen. Das soll bereits, Assassin's Creed 4 soll ja auch schon bereits für die PS4 erscheinen. Und ich glaube auch für die Xbox 27 stimmt das überhaupt. Naja, sehen wir da, nicht wahr? Jetzt vorsichtig sein, wir sind im neuen Jagdrevier, wie es aussieht. Da vorne müsste er sein, oder ist sonst irgendwie ein Ziel, keine Ahnung. Auf alle Fälle ein Ziel, das uns... Connor, dankeschön. Ein Ziel, das uns helfen wird, die Hauptstory zu komplettieren. Es ist unser Pferd. Halt! Nö. Was ist dein Begehr? Du, wie es aussieht. Wie du schießt. Ein drohender Konflikt. Mission starten, na klar. Zieh mit der Waffe auf mich. Jetzt bin ich zu nah dran. Scheiße, treffe nicht mehr. Wo ist er hin? Wo ist er? Scheiße. Ich suche nach Israel Putnam. Auf wessen Befehl? Samuel Adams. Folge mir. Ja, Sir! Alter, das Auftreten hat sowas hasse ich hier, also. Kenne ich vor allem noch von früher von der Schule, hatte ich mal so einen Lehrer. Alter, ja, hab ich den gehasst. Ja, so, stillgestanden! Also nicht gerade wörtlich so, aber ja, der hatte so eine direkte Art eben und ja, ist einfach mühsam, natürlich überhaupt nicht mehr zeitgemäß, aber der war sowieso aus dem letzten Jahrhundert noch und von dem her. Es ist nicht Bunker Hill.
Ein. Es ist Breeds. Es gab einige Unstimmigkeiten, wo wir das Lager aufschlagen. Neuigkeiten aus Boston? Die Briten warten ab. Und immer wenn wir Druck machen, verlieren wir ein Dutzend Männer. Ich glaube, Putnam und die anderen wollen Artillerie auf den Hügeln in Stellung bringen. Ein guter Beschuss ändert ihre Strategie vielleicht. Und was ist mit John Pitcairn? Der Bastard ist der größte Maulwurf von allen. Nur ab und an kommt er raus, um zu provozieren oder Kanonengrüße zu senden. Doch das macht nichts. Er kriegt noch früh genug, was er verdient hat. Na, das will ich doch mal hoffen. Und jetzt klingt er schon viel freundlicher als zuvor. Na, ist doch schön. Ist also doch nicht wie ein alter Primarschullehrer. Gott sei Dank. Okay. Wo reiten wir genau hin? Oh. Und die Luft, hey. Ihr riecht es auch, oder? Oh ja. Voller Schwefel. Voller Pistolenmunition. Wir sollten auf Bunker Hill bauen. Breeds ist näher an der Stadt, aber auch viel näher an ihrer... An ihrer was? Nein, ich wollte es nur noch hören. Verdammter Kuhmist. Da habt ihr es. Ich gehe jetzt zum Bunker Hill. Guten Tag, Gentlemen. General Putnam. Was? Ich suche nach John Pitcairn. Mir wurde gesagt, dass ich hier Hilfe finde. Er ist in der Stadt verschanzt und hat keinen Grund, sie zu verlassen. Solange dieses Schiff seinen Angriff fortsetzt, bleibt er in seinem Nest. Und wenn das Schiff gestoppt würde? Dann wäre der arme John wohl gezwungen, seinen Arsch hochzukriegen. Zu dieser Flagge, wenn ich Erfolg hatte. Und ich werde eine schöne Rede an deinem Grab halten. Klingt doch nach einem fairen Angebot. Habt ihr das gerade mitgekriegt, Leute? Dem Typ wurde plötzlich das Bein weggesprengt. Boah, ist das übel. So, zu den Schiffen vor der Küste schwimmen. Ein neues Ziel und es wäre wohl besser, sich zu beeilen, denn man weiß ja nie, wie lange das noch gut gehen kann und vor allem, wie lange unsere Truppen, unsere Bündeten überleben werden. Alter, schon wieder bald auf alles hier. Oh oh. Ist der bekloppt oder was? Alter! Sind wir hier bei Avengers oder was? Der Film war ja auch so krass, ey. Die ganze Stadt eingestürzt. Hier trifft er mich sicher nicht. Naja. Also Logik, aber ich habe ja schon mal gesagt. Spiel, Logik, klappt nicht immer, klappt nicht immer. Das Schiff muss weg! Das Schiff muss weg! Oh, ein paar Feinde? Hallo, ich habe keine Zeit für euch. Was? Chelsea durchs Queren und Schaden zu leiden? Ja, wie denn jetzt? Alter, jetzt wird da was gestreift oder was? Ja, springen. Geht doch. So. Oh. Ein Grenadier per Luftattentat eliminieren. Auf dem Schiff unentdeckt bleiben. Durch das Hauptziel das Schwarzpulver im Laderaum des Schiffs anzünden. Alles klar. Oh, sind ein paar Schiffe. Ja, wie kann man jetzt da hoch am besten? Unentdeckt bleiben. Wie willst du denn das schaffen? Nee. Warnung, Sperrgebiet, ja schon klar. Aber seht ihr überall die roten Punkte? Schafft doch nie im Leben. Oh, muss das laut sein. Ich versuch mal was. Denk mal, die Rückseite wäre besser gewesen. Nö, es klappt. Ist ja wunderprächtig. So, wo ist jetzt der Geraldier hier? Wo muss ich wem auf den Kopf springen? Kann ich eigentlich auch das... Hilfe. Ich würde sagen, kann ich auch das Seil nehmen und so und... Ah, Moment. Ah, Mann, Connor. Kann man schon hier hängen? Geht das nicht? Das ist aber cool gewesen. Nein, jetzt muss wieder außen rum und das ist mit der da, oder? Na gut, ich meine, da kannst du ja runterspringen, aber ob das besonders gesund ist, eine andere Frage. Ja, ich sehe die da unten auch, oder ist das der richtige? Versuch's mal, wa? Petri Heil, Freunde, Petri Heil. Hallo, Connor?
Ah, jetzt macht das. Ah toll, ein Grenadier bei Luftattentaten. War offensichtlich der falsche. Mann, das sehe ich da von oben nicht. So, der wäre auch futsch. Oh, Kontern ging das schon wieder. Ach so. Kontern ging ja so. Ah, du wärst der Richtige. Entschuldigung, Kumpel, ich hab dich nicht gesehen. Oh, voll durch die Hoden durch. Alter, Connor. Was soll ich bringen? So, wo ist das Schwarzpulver? Ah, hier wär's. Oh oh. Uah. Ja, spring doch! Boah, eine extra Einladung zum Springen. Mhm. Seit wann das denn? Also das Schiff wäre futsch. Yep. So, der Grenadier. Hier will ich es noch versuchen und testen. Das müsste noch klappen. Der müsste doch da oben sein, oder? Der ist doch vorne am Bug. Ich sehe es doch kommen. Das Problem ist eben, ich sehe es nicht sofort, was ist. Also sprich das Bug schon, aber ich sehe nicht sofort, wo er ist. Theoretisch könnte er sich ja bewegen und woanders sein. Connor, ist nicht gerade sehr gesund, dass du da treibst? So, wo ist er jetzt? Nein, das wäre doch falsch gewesen, Connor. Da war er, Mann, ey, ich wollte ihm noch sagen, er soll hochklettern, nur natürlich nicht, beziehungsweise zur Seite klettern. Er will ja lieber hochklettern. Unser guter Kumpel. Hey, hallo, ich habe abgeblockt, hallo? Geht doch. Das schaffe ich auch noch, so. Ja, bist du? Glaube ich eher weniger. Du bist doch lahm, ey. Lahm wie sonst was. Der wäre auch hinüber. Na, kommst du, Kumpel? Kommst du? Daneben. Natürlich. Ich schließe mir das halbe Bein auf, aber lebt noch. Mhm. Geht doch. Ja, sorry Freunde, optional Missionsziel war für den Arsch, aber ihr kennt mich ja. Ja, das ist meine typische Ausrede, ihr kennt mich ja. So, springen kann er, dankeschön. Und wir haben es geschafft. Und perfekt zum Ende der Folge hin. Bums, Fallera. Oh. Entschuldigung, aber ganz vergessen, muss ich noch die Flagge wechseln. Die Flagge, hisst die Flagge. Ja, mach ich doch schon. Immer mit der Ruhe, Freunde. Wo wieder alles brennt. So, das müsste der Hauptmast sein. Das ist eigentlich unlogisch, eigentlich müsste der da vorne sein, aber egal. Achso, ne, der 3. Gut, dann stimmt's schon. Dann stimmt's doch, dann ist der hier. Gehe ich noch weiter hoch. Und hopp, kommst du noch weiter? Natürlich, du bist wie ein Klammerfalter, du kommst überall hoch. Wunderprächtig, wunderprächtig und zack. Ja. Ich habe ein Problem, Freunde. Ich habe doch nur eine Flagge. Oh. Reicht scheinbar. Amerika. Zurück zur Kiste, zur Kiste natürlich. Komm schon, ich will reinspringen. I believe I can fly und so. Achso. Ich kann vielleicht Anlauf nehmen und dann. Ah, es hätte auch schief gehen können, hey. Und da plötzlich ein Holzknüppel zwischen. Naja, wisst schon, dann tut's schon ein bisschen weh. So, 100 von 195. Natürlich, ja, ihr seht schon, optionale Missionsziele. Überhaupt nichts, aber naja. Aber. Das Pferd besteigen. Also ich hoffe von oben, nicht von hinten, wa? Also nicht, dass ich da etwas falsch verstehe. Auf Sitzen. Dem Gott sei gnädig, jemand, wir haben es geschafft. Dem Patrioten folgen. Patriot.
Ich liebe mein Land. Wobei, wir müssen eigentlich rot-weiß tragen, wa? Und nee, ich bin keiner von den Rot-Drück. Ich bin einfach nur Schweizer. Aber da gibt es hier ja nichts. Wie es aussieht? Nee, natürlich nicht. Dieser kann irgendwie, ja, neutrales Spiel. Von dem her kann es natürlich auch keine Schweizer geben. Ist ja sonnenklar. Und ab zum Kommandanten. Putnams Rede anhören. Och nö, muss das sein. Besser bewaffnet, besser ausgebildet. Doch ich fürchte sie nicht. Und ihr habt auch keinen Grund. Denn trotz besseren Materials fehlt es ihnen dennoch an Überzeugung. Uns jedoch nicht. Wir haben Disziplin und Ordnung. Und was am wichtigsten ist, wir haben Leidenschaft. Wir glauben. Also bleibt wachsam. Macht Munition. Achtet auf eine freie Schussbahn und vor allem anderen Männer. Schießt erst, wenn ihr das Weiß in ihren Augen seht. Das war ein bisschen gefährlich da vorne rum zu stehen. Ich meine, sorry Leute, aber das wäre ein offenes Ziel für alle. Disziplin und Ordnung klang ein bisschen wie da aus Harry Potter. Gott verdammt mich. Geschafft. Das war eine gute Ansprache. Lügen allesamt, fürchte ich. Doch solche Lügen brachten uns so weit. Das ist der Pitcairn. Er verließ Boston, wie ich vermutete, und hat ein Lager auf Morton Hill bezogen. Man wird kaum an ihn herankommen. Nicht bei diesem Durcheinander da unten. Ich schätze, dass du außen herum bist. Oder warten, bis wir ihre Reihen gelichtet haben. Wir haben keine Zeit. Ich muss den direkten Ansatz wagen. Das zweite Mal heute, dass du das Unmögliche vorschlägst. Ich habe keine andere Wahl. Weil du verrückt bist wie ein Hase im März, Junge. Bitte was? Wenn ich zurückkehre, erwarte ich eine Entschuldigung. Starker Turban, wa? Wohl eher starker Tabak. Ja, Turban auch natürlich. Wie man es nimmt. Ja, Schlachten überqueren, ohne Schaden zu leiden. Ja, das ist ja wohl eher ein Glücksspiel, oder was? Wow. Runter! Los, runter! Ich bin ja schon unten, Leute. Ja. War schön mit euch. Ich verabschiede mich mal bis zum nächsten Leben. Ne, Quatsch, natürlich nicht, sondern bis zum nächsten Part, Freunde. Hier geht's weiter im Schlachtgetümmel. Und dann nächstes Mal würde ich mal sagen, mit dem Attentat auf Pitcairn. Ich hoffe es mal, weil sonst ist es langsam ein bisschen langatmig hier. Boah, Alter, was da vorne für eine Armee ist. Alter Schwede. Naja, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Hilfe! Ja, ich bin schon unten, du Arschgeige.